Mit Korkus und Status Quo stehen zwei absolute Rockenlegenden auf der Bühne von Moon & Stars in Logarno heute Abend. Und wie heisst es so schön? Rock'n'Roll never dies. Darum wollten wir von den Festivalbesuchern wissen, wie viel Rock'n'Roll steckt denn in Ihnen? Man sagt ja eigentlich, Rock'n'Roll is a lifestyle. Wie viel Rock'n'Roll steckt denn in Ihnen? Oh Gott! Safari bei ICDC. Nicht mehr so viel wie früher, sagen wir es so. Ich glaube, man sieht das doch, oder? Die langen Haare? Vielleicht nicht mehr so viel, aber das sehen wir heute Abend. Rock'n'Roll muss doch im Blut haben. Wie viel Rock'n'Roll steckt denn noch in Ihnen? Eigentlich sehr viel. Sehr viel. Mir gefällt das Ganze einfach, dass es Power hat. Ja natürlich, ich tanze und abrockne. Aber es war auch ein bisschen Musik auf den Post ab, sagen wir mal so. Ein bisschen Headbanging. Genau. Jetzt haben wir viel Jahre gesagt, ja früher noch so ein Rock'n'Roll Lifestyle kam, mittlerweile ist man auch so ein bisschen gesetzter. Es ist nicht mehr ganz so so. Nein, mir noch nie. Mir noch nie. In jungen Jahren war man öfter ein bisschen beduselt bei den Konzerten, aber heute sind wir clean. Rock'n'Roll früher, die Nostalgie-Momente. Was ist denn heute in Ihrem Leben noch Rock'n'Roll? Rock'n'Roll ist eigentlich die Prägung von der Bewegung her, dass man sich richtig abschüttelt. Ich sag mal, das sagt man ja so. Da kriegt man ein Herzklopfen und man will immer mitmachen. Man will immer sich bewegen. Wenn man auch negative Gedanken hat, dann schüttelt man einfach aus sich heraus. Und dann fühlt man sich so wie, wie soll ich sagen, eigentlich freier. Freier, als wenn man sich jetzt wieder mit so anderen Dingen beschäftigt. Aber Sie wissen ja, als Rettner hat man ja die Zeit, da kann man sich überall rausschütteln. Und deswegen... Dich freitanzen finde ich schön. Ja, ist Freitanz. Dein Festivalsommer. Mit Swisscom. Gemeinsam bereit. Unterstützt von Mastercard. Den Moment erleben statt nur dabei sein. Priceless. Jetzt ein Zürich Open-Air-Party-Weekend gewinnen. Und Heineken. Live schmeckt's am besten.